Hallo, heute möchte ich euch gerne diesen Wasserkocher fürs Auto vorstellen. Den gibt es bei Amazon unter verschiedenen Markennamen, zum Beispiel unter den Markennamen Kimis, Kamba und Uniox. Meiner Meinung nach sind sie aber alle baugleich und der einzige Unterschied ist die Beschriftung. Auf diesem hier, den habe ich unter dem Markennamen Kimis gefunden, war ursprünglich eine Folie drauf mit chinesischen Schriftzeichen, die habe ich mittlerweile abgezogen. Bei den anderen Markennamen ist die Beschriftung Deutsch bzw. Englisch. Ich zeige euch das mal eben. Ein weiterer optischer Unterschied, der euch vielleicht schon aufgefallen ist, ist dieses Label hier. Auch hier steht je nach Markenname irgendetwas anderes drauf. Ich habe mich damals für das Modell unter dem Markennamen Kimis entschieden, ganz einfach, weil es damals 33 Euro gekostet hat, während die Modelle von den anderen Markennamen 50 bis 55 Euro gekostet haben. Das ist momentan leider wieder anders. Ich habe gestern geguckt und der unter dem Markennamen Kimis kostet jetzt auch 55 Euro. Ich verlinke euch alle dreimal hier unter diesem Video und dann könnt ihr schauen, wenn ihr ihn kaufen möchtet, welcher dann für euch am günstigsten ist. Nun kommen wir zu den technischen Daten. Dieser Wasserkocher hat eine Maximalleistung von 120 Watt. Das ist allerdings nicht zu vergleichen mit den ungefähr 2000 bis 2500 Watt, die ein normaler Wasserkocher für eine 230 Volt Steckdose im Haus hat. Grund hierfür ist, dass eine Autosteckdose schlichtweg nicht so viel Leistung wie normale Wasserkocher brauchen würden, hergeben würde. Wie viel euer Auto verträgt, das könnt ihr in eurer Anleitung fürs Auto nachlesen. Und zwar steht dort, mit wie viel Ampere eure Autosteckdose abgesichert ist. Wenn dort die Sicherung mindestens 10 Ampere hat, dann könnt ihr den auf 120 Watt lassen. Ist dort weniger angegeben, mindestens 7 Ampere müssten es jedoch sein, dann könnt ihr den hier über diesen Schalter von 120 auf 80 Watt drosseln und ihn dann auch auf einer 7 Ampere Sicherung betreiben. Der Wasserkocher kommt hier mit einem solchen Sockel. Dieser Sockel versorgt den Wasserkocher mit Strom und passt genau in eine von diesen Getränkehalterungen vom Auto. Ich würde empfehlen, den Wasserkocher nicht über eine solche Verteilersteckdose zu betreiben. Ganz einfach deswegen, weil die meisten Verteilersteckdosen eine Sicherung haben, die kleiner als 10 Ampere ist und diese sofort durchgehen würde. Oder selbst wenn die Sicherung vom Auto und von dieser Verteilersteckdose größer ist als 10 Ampere, dann könnte es passieren, dass die zusätzlich angesteckten Verbraucher plus der Wasserkocher in Summe mehr Strom brauchen, als die Sicherungen vom Auto bzw. von dem Verteiler vertragen würden. Ich ziehe den Verteiler jetzt also ab und stecke den Sockel vom Wasserkocher direkt an. Zurück zu den 120 Watt. Was bedeutet das jetzt praktisch? Das bedeutet, mit diesem Wasserkocher könnt ihr weniger Wasser als mit einem normalen Wasserkocher erhitzen und das dauert dann auch noch länger. In diesen Wasserkocher könnt ihr maximal 348 Milliliter einfüllen und wie lange es dauert, um die zum Kochen zu bringen, das zeige ich euch jetzt. Der Wasserkocher hat innen eine Markierung, bis wohin man das Wasser auffüllen darf. Die ist leider etwas schwierig zu sehen, aber
es geht eigentlich. So. Das Wasser ist drin. Deckel drauf. Anschließend die Zündung oder den Motor starten. Ich starte hier den Motor, denn zu beachten ist, dass der Wasserkocher gleich etwa 15 Minuten lang laufen wird und dabei eine Stromstärke von 10 Ampere ziehen wird. Das heißt, er wird 2,5 Amperestunden brauchen, die dann, wenn ihr es nur über die Zündung macht, aus der Autobatterie kommen. Oder wenn ihr es, so wie ich es jetzt mache, über den Motor macht, dann wird der Strom direkt von der Lichtmaschine erzeugt und wird nicht von der Batterie abgezogen. Wie ihr hier sehen könnt, hat der Wasserkocher eine Temperaturanzeige. Das Wasser hat im Moment eine Temperatur von 24 Grad. Um den Wasserkocher zu starten, werde ich gleich hier auf diesen Knopf drücken. Mit den anderen Knöpfen, die hier sind, kann man eine Zieltemperatur einstellen. Dazu später mehr. Ich starte jetzt den Timer und dann den Wasserkocher. Der Wasserkocher hat also ungefähr 14 Minuten gebraucht, um das Wasser von 24 Grad zum Kochen zu bringen. Er ist dabei außen leicht warm geworden und leicht warm, meine ich, ist ungefähr handwarm, eher kälter. Man kann ihn also gut anfassen. Jetzt mache ich noch ein Experiment und zwar möchte ich herausfinden, wie lang das Wasser warm bleibt, wenn die Stromzufuhr abgedreht ist und er nicht nachheizt. Dazu heize ich das Wasser jetzt nochmal auf 100 Grad auf und lasse es dann abkühlen. So, es sind jetzt etwas über 10 Minuten vergangen. Das Wasser ist von 99 bzw. 100 Grad auf 85 Grad gefallen. Ich weiß nicht, ob man es so gut sieht. Jetzt sind es 84. Ja. Als nächstes möchte ich euch noch die Warmhaltefunktion vorstellen. Dazu gibt es diese beiden Tasten hier. Da kann man eine Zieltemperatur einstellen, die dann gehalten wird. Aktuell hat das Wasser eine Temperatur von 75 Grad und ich werde es jetzt mal auf, sagen wir mal 80 erhitzen. Die Temperatur wird dann gehalten, das heißt, sobald sie dann wieder unter 80 Grad fällt, fängt der Wasserkocher an wieder aufzuheizen und schaltet sich nicht einfach nur aus, wie wenn man das Wasser normal aufkocht. Ihr seht jetzt hier, dass das grüne Lämpchen weiterhin leuchtet. Das ist die Warmhaltefunktion. Und solange ich den jetzt nicht ausschalte, wird er diese Temperatur von 80 Grad, die ich eingestellt habe, halten. Das heißt, wenn die Temperatur hier fällt, wird er wieder ein bisschen Strom nehmen, um das Wasser bei 80 Grad zu halten. Ich habe den Wasserkocher jetzt seit ungefähr 6 Wochen und selber auch erst 4 oder 5 Mal benutzt. Ich kann euch demnach noch nicht sagen, ob er lange hält oder ob er nach 20 Mal benutzen schon kaputt ist. Sollte er das tun, werde ich euch das selbstverständlich unten in die Videobeschreibung mit reinschreiben. Ansonsten packe ich euch auch wie gesagt die Links zu dem Wasserkocher
unten in die Videobeschreibung. Freue mich wie immer über eure Kommentare und Fragen. Und mit dem heißen Wasser werde ich mir jetzt eine 5-Minuten-Terrine machen.